Bomber. Wir haben sie auf dem Radar. China Command out. Roger, hier ist der schwere Bomber Bravo 19. Zielsysteme sind aktiviert. Ziel ist auf dem Radar. China Command, warte auf Angriffsbefehl. US-Bomber, Angriffsbefehl erteilt. Over and out. Roger, China Command. Bravo 19 greift an. Haltet euch die Ohren zu, Jungs. Gleich wird's laut. Bravo 19 an China Command. Einsatzziel erreicht. Bis später. Die USA stellen uns ihre auf dem Flughafen stationierten Bomber zur Verfügung. Bombardieren Sie die Verstecke der Terroristen, bevor sie mit Bodentruppen vorrücken. General, die Stadt ist eine Hochburg der GBA. Wir müssen die Terroristen vertreiben. Zerstören Sie ihre Stützpunkte. Jawohl, servus. Wir sind zurück an der Front. Und es steht aa heit die Mission an. Aber die packe mer schon. Wir sind ein geübter General, gell? Unsere Bomber sind bereit, Genosse General. Was haben wir alles? Was hat er gesagt? Bombardieren. Wow. Ich sag's ja, es wird eine schwierige Aufgabe. Genosse General, im Norden gibt es zusätzliche Rohstoffe. Sie greifen unsere Basis an! Erst einmal. Moment. Sag das. Gleich mal alles verbraten. Was haben wir alles? Haben wir denn wir Ressourcen? Schon, gell? Einen zweiten. Damit es ein bisschen schneller geht. Chinas gepanzerter Transporter. Ich sag mal, haben wir Panzer? Haben wir nicht, gell? Wir haben große Pläne. Eine Waffenfabrik haben wir gar nicht. China wird angegriffen. China war sehr großzügig. Jetzt bauen wir gleich mal eine Baracke. Und zwar, Moment. Genosse General, im Südwesten sind wichtige Zivilgebäude, die wir einnehmen sollten. Was sagt sie? Zivilgebäude. Ja gut. Das muss noch ein bisschen warten. Lasst uns bauen. Jetzt brauche ich erstmal Einheiten. Unsere Basis steht unter Beschuss. So ohne geht doch nix. Bauarbeiten beendet, Genosse General. So, jetzt haben wir schon mal eine Baracke, gell? Und dann bauen wir gleich mal. Was bauen wir? Moment, da vierer. Ein paar Einheiten. Gemeinsam sind wir stark. Und zum Erobern. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Ja, was ist das da? Der Bahnhof. Konstruktion abgeschlossen. Ressourcen. Sehr gut. Gemeinsam sind wir stark. Genosse General, wenn wir eines dieser GBA-Lager zerstören, ist die Basis der Terroristen geschwächt. Ja, Baby, warte doch mal. Schau mal das an. Sie kommen schon. Wir haben ein Gebäude verloren. Oh, dringend Panzer. Ja, schau mal das an. Die überrennen mich. Jetzt ist das Ding kaputt, schön. Oder fast. Alter. Schau mal das an, sie kommen. Chinas Raketensoldaten. Upgrade verfügbar. Unsere Basis steht unter Beschuss. Ja, sag mal, das ist für nicht gut. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Jetzt muss ich doch gleich mal meine Abwehr aufbauen. Wir durchbrechen ihre Panzerung. So, meine brechen durch. Die Sauhunde. Ja, schau mal das an. Wir haben ein Gebäude verloren. Ja, was war denn das für ein Ding? Ja, schau mal das an. Da bin ich blöd. Das sind wahrscheinlich irgendwelche Raketenbuggies. Wir kämpfen für die Rote Armee. Es gibt kein Entkommen. Genosse General, noch vier Ziele. Chinas Panzerdivision. Verderben den Feind. Einheit verloren. Es gibt kein Entkommen. Ja, General. Was sagt die? Noch vier Ziele. Welche Ziele? Lasst uns bauen. Chinas Panzerdivision. Ich hab bald keine Basis mehr, wenn's so weitergeht. Pass mal auf. Ich brauch dringend so ein Ding da. Chinas Panzerdivision. Pass mal auf. Bisschen verminen. Sie greifen unsere Basis an. Wir bauen für sie große Pläne. Kumpel, reparieren. Wir werden im Wohlstand leben. Gute. Genosse General, in der Stadt wimmelt es von Terroristen. Achten Sie auf versteckte Bomben. Einheit verloren. Was ist, wimmelt von Terroristen? Ja, das hätt ich nicht gedacht. Chinas Panzerdivision. So, mein Kumpel, geht das ein bissel schneller? Für meinen Geschmack ein bissel zu langsam. Ich bin die Artillerie. Suchen wir die Panzer. Verlege Raketenwerfer. Und jetzt werd ich da überall Raketenbots rein tun, gell? Und am gescheitesten. Wir haben große Pläne. Pass mal auf. Jetzt brauch ich Propaganda. Da her. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Wow, schön. Sechs Stück packst du rein. Ich mag große Ziele. Der Rest da rein. Ich baue für China. Ja, was ist denn das da hinten? Eine Sprengfalle, ha? Muss ich gleich mal entschärfen. Ein Bomber, schön. Geil. Den kannt ich doch gleich mal. Moment einmal. Irgendwo drüber schicken. Aber wo? Wo sitzen die? Was ist einer? Pass auf. Verminen. Man weiß ja nie. Unsere Basis steht unter Beschuss. Lasst uns bauen. Fertig, Genosse General. Meine Energie schaut nicht so gut aus. Jetzt bauen wir vielleicht noch ein Kraftwerk. China wird wachsen. Wir werden im Wohlstand leben. Satellit. Moment. Nehmen wir beides. Was ist das? Wartenbonus. Ja, kann ich da? Ach so. Ah, da schau her. Da sind sie ja. Das heißt, Feuer frei. Da rein. Bauarbeiten beendet, Genosse General. Keine Gnade. China wird angegriffen. Für die Ehre Chinas. Nationalismus bringt uns den Sieg. Einheit verloren. Was hab ich verloren? Einheit. Welche Einheit? Verderben den Feind Chinas. Ja, sag mal. Diese Raketenbagge, schön. Die Schweine, die. Attacke! Es gibt keine Ah, ich seh schon. China braucht uns. Das wird sehr heikel. General, noch vier Ziele. Wir halten die Stellung. Eine taktische Nuklearbombe. Wow. Wir bauen für das chinesische Reich. Viermal, oder? Langt schon. Eine taktische Nuklearbombe für den guten Zweck. Aber grad für mich. Lasst uns bauen. Jetzt hätt ich da vorne noch einen Bunker. Warte mal. Warte auf weitere Befehle. Was ist das? Schwarzer Lotus. Ein Hacker. Ja, warte mal. Jetzt bauen wir erst einmal sechs Raketenbots und dann die Hacker. Denn wie wir wissen, können wir durch die Hacker Geld verdienen. Und das ist nicht schlecht. Pass auf. Warte auf weitere Befehle. Ein bissel einheizen. durchbrechen ihre Panzerung. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wow. Das hat auf jeden Fall gesessen, gell? Dad ich sagen. Warte auf weitere Befehle. Jetzt hammer, wie schaut's denn aus? Eine Nuklearkanone, geil. Unsere Basis an! Overlord. Viermal bitte. Feindpanzer in der Nähe. Suchen wir die Panzer. China war sehr großzügig. So, mein Kumpel, geh du mal in Deckung. Wir bringen ihnen die Erleuchtung. Sieht gut aus. Ah, seh schon. Da steig ich nimmer auf. Zumindest heit net. Und ich komm da hinten net raus, gell? Ich muss mich noch formieren. Die Mutter aller Waffen. Ach, das is das Ding schon. Eine Nuklearkanone, geil. Eine hab ich. Erst einmal. Atomsprengköpfe bereit. Und die tu ich mir auf die zwei. Eine kostbare Fracht. Wir verteidigen Chinas Luftraum. Meine Bomber. Den setzen wir auf die drei. Sind Sie soweit? Und jetzt bau ich mal, Moment. Meine Hacker. Neun Stück gleich mal. Die müssen dann Geld verdienen. Weil Ressourcen hab ich nimmer viel. System ist vor mir sicher. Da ist gleich Ende im Gelände. System ist vor mir sicher. Was sagt er? Unsere Basis steht unter Beschuss. Wo geht's zur Schlacht? Ja, sag mal, dieser Panzer. Dieser Raketenbuggy, gell? Eine gscheite Sau. Einheit verloren. Das hab ich, bin ich deppert. Ja, General. China braucht uns. Mal ein bisschen aufräumen da. Genosse Oder in Deckung. General, noch vier Ziele. Einheit verloren. Ja, gut. Befehl bestätigt. Wir halten die Stellung. Sind Sie soweit? Das heißt, die bauen wir gleich mal. Nein, Panzer. Hilft nix. General, unsere Basis wird angegriffen. Chinas Panzerdivision. Moment, Minen. Damit die nicht ständig rumfahren. Die Saubärnde. Wir bauen für das chinesische Reich. Chinas Panzerdivision. Einheit verloren. Wie schaut denn da aus? Meine Hacker. Aufgeladen. Wirklich? Antreten, Buam. Ja, so, jeder schön. Steht im Weg. Geh mal weg da. Es gibt immer einen Weg rein. Okay, eine Sekunde. Alle da hinten, in Sicherheit. Und dann dürfen die Herrschaften hacken. Ich sauge das Internet leer. Brauch Kohle. Pass auf, Raketenbots. Und zwar brauch ich die dann für meinen Overlord. Der Bunker ist bald fertig. Das Gatling-Geschütz ist bald fertig. Der Lautsprecherturm ist bald fertig. Was brauchen Sie? Ja gut, dauert ein bisschen. Wieso, wo kommt der her? Der hat runnergefahren. Etwas lebensmüde, ja? Da die Männer. Gatling-Geschütz bereit. Ich baue für China. Chinas Panzerdivision. Ich zerquetsche sie. Chinas Raketensoldaten. Wir durchbrechen ihre Panzer. Suchen wir die Panzer. Ich bin groß. Sind die bereit schon, oder? Chinas Panzerdivision. Und jetzt machen wir noch, Moment. Ich mach mal noch zwei Geschütze. Chinas Panzerdivision. Was brauchen Sie? XXL. Was hab i? Noch en Overlord. Wo kommt der her? Hab i den baut? I weiß gar nimmer. Wo soll das Zeug hin? Es wird Zeit. Das heißt, Moment. Ein Bunker. Ein Panzer in der Nähe? Ja, was is dort los? Ein Mordsverkehr da, ha? Auf der Jagd. Panzerjäger hier. Wir bringen ihnen die Erleuchtung. Okay. Meine Overlords. Die dan mer alle Ich bin Groot. Auf die vier, gell? Moment. Pass mer uff. Jetzt brauch i nochmal. Wow, schön. Da geht schon was vorwärts. Einheit verloren. Was war das? Wir kämpfen für die Rote Armee. Somit, das war's ja schon. Diese Raketenbuggies. Genosse General, noch vier Ziele. Jetzt hätten die mir fast meinen Overlord zerstört. Ja, treibt denn der da schon? Wahnsinnig. Ich erledige das. Weg damit. Es dauert. Right here. Ja, pass uff. Die müssen uffpassen. Unbedingt. Ja, General. Kann durchlossen. Gleich neu bauen. Einheit verloren. Was sagt die? Okay, wir sind fleißig am Aufrüsten und genauso fleißig beim Verteidigen. In der nächsten Folge müssen wir uns die anderen Ziele suchen und beseitigen. Bis dann und Servus.